Was spielt Julia? Keine Ahnung, ich spiel glaube ich die Overwatch Nein, was soll das? Dafür wird sie nicht bezahlt Du hast es einfach gekauft, weil sie irgendwas mitspielen wollte Und dann sowas Ja, oder? Schieß doch so Ich fand die, diese Anime-Mucke früher fand ich geil Irgendwie war die cool So wie Induyasha und die ganze Scheiße, Alter Woha, Zeit für ein Ja, ja, noch ein bisschen Kampf Wäre das eigentlich festgelegt, dass Mayonnaise kein Instrument ist, was soll das? Ich finde das so dumm, dass im Freistil nicht die ganze Partymember einfach drin sind Ja, das ist richtig kacke, oder? Was denn? Ich kann bei meiner Tusse, bei meiner Sliberin niemals die Maske ausziehen, weil ich sie für extra selbst nicht gemacht hab Die war dann irgendwann so arg hässlich, dass ich gesagt hab, ey, die muss eine Maske anziehen, das geht nicht Oh, Riley LP, vielleicht nimmt er auch was auf Schnapp ihn dir bei euch Vor dir Hab ihn Der gibt mir immer Headshots Das ist nicht normal, der Kerl Das ist grad schön viel der, Alter Hab er ihn markiert, der andere ist dann gekommen Nur Headshots Ich bin im Keller Toll Okay, der hockt hinter irgendwas, ich krieg ihn nicht Also, okay, es ist nur in der erste Minute Feuch Wie schützt denn? Keine Ahnung, was ihm zu lecken, oder was? Ah fuck, wo ist der? Hast du jemanden im Vorkack hier? Der tut mich ganz in nem Busch, aber findet mich nicht Unfassbar Na ja, versteckt euch aber ziemlich Hä? Oh, kommt Er versucht's aber immer wieder, kriegt mich einfach nicht Ich bin natürlich noch rausgeholt mit seinen Kills Wie ist sie mich da jetzt in den Scheiß-Push suchen? Der Rock'n'Robin teleportiert sich Niemals kann der das sein Der war grad noch ganz vorne auf der Base gestanden Ich hab nichts gemacht außer die Leute zu trollen, Alter, das war kein Witz Du hast jetzt den Chill-Typing gekillt Der hat mich die ganze Zeit gesucht, liegt da oben in nem Busch drin Ja, ja, ja Liegt da oben in nem Busch Ich glaub, der hat mich gewohnt Ja, jetzt kommt er auch mich zu Ärger Und mich zu holen Er kommt nicht hoch Wo stehen wir in die Brücke, oder? Hm Er kommt aber schnell weg Was ist denn mit dem los, Alter? Der hat mich die ganze Zeit gesucht Ich lag im Busch, hab ich den gefunden Er schießt mich ab Der hat mich die ganze Zeit angesnipert Die Katze nahm mich rum aufgestellt und den Kerl angesnipert gewartet Der hat mich nicht zu tief Okay, nieder Lord fuck what ist dabei? Lord fuck what? Was ist das, Alter? Das ist der von Shrek Von Shrek? Ja, ja Aber der Prinz, oder was ist das? Aus dem ersten Teil Oh shit, Langer Wir haben einen Royalen Besuch hier Richtig Royal in Meckhamburg, Alter Lord fuck what, Alter So, hast du meinen Trinken ausgespuckt, Langer? Scheiße Oh, voll die Nase Oh, dir noch Bagger, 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 Bagger Ja Egal, wir sind Royalen, unterwegs Was wollen sie machen? So, das hat er verdient, der inkompetent Ninja Fulten, mein erster Fulten ist im ganzen Spiel Er tafft Ich glaub schon, ja Der ist bei mir wieder gespawnt Der gespawnt da oben bei der Flagge, gell? Ganz komisch Ah, wo kommt der Sniper jetzt, eh, lol Der Sniper ist wirklich zu C Wie, ich hab keinen Assist, was soll das? Weil ich ihn doch getötet Ja, aber ich hab nichts bekommen Der hat mal einen Assist Komisch Hab ihn Ich hol B, ich mach die Karte wieder So Ich komm auch zu B Warte, einer markiert Rosala rennt zu dir rüber, pass auf Ein markiert Hinter mir ist auch jemand Er geht mir einen Kopfschuss mit der Pistole Der ist so grob, gell? Obwohl ich ihn markiert hab, alter Ich war hinter den Sandzecken gewesen What the fuck? Hä, was ist das? Der kriegt keinen Schaden Der inkompetent Ninja Ja Nee, der Sniper da Ah eben Ich glaub es ist ja irgendein Bug Den inkompetent Ninja, der macht einen Schuss durch Was geht bei denen ab? Was geht bei Baka Baka ab, man? Kaka Kaka Hä, der war bei mir eben nur Baka Baka Ey, what the fuck? Ich geh jetzt plötzlich nur Kopfschüsse ab Hab ihn Jawohl, ich hab mich jetzt bekommen noch Ich geh Richtung C über A Ey, ey, der gibt mir immer Kopfschuss Der Hurenso, gibt mir immer Kopfschuss Oh Der ist so grob, gell? Pass auf, da ist der Sniper Oben? Ja Die wir mal rückdecken Ja, ich seh'n Die sind zu zweit Ja, ich muss kurz Deckung gehen Nachladen, dann hole ich sie mir Ich schlade nach Granate Hab ihn Da ist noch einer, pass auf Da Muschiert ihr uns aber auch gucken, gell? Das sind nämlich auch oft Hab ihn Jawohl, gut gemacht Ich bleib grad bei B, sorry Da kommt nämlich auch jemand Ich komm, ich komm Hä, ich hab schon wieder keine Punkte für meinen Kill bekommen Poster Bandit Oh, jetzt Oh, Alter, die ganzen Punkte weg Die Lucha-Langer Ey, ich hab übelst abgestaubt Ich hab jetzt nur 10 Kills gehabt oder sowas Alter Locker Hundesohn, alter Hundesohn Achtung, wer war es von diesen Wichsern? Das war der Typ mit dem Helm, wie hieß'n der? Der Ninja Der Ninja war das ja Lucha Der wurde zu arg wahrscheinlich von unserem Solid-Stack gebankt und ist halt nicht gefallen Ey, der übel C verteidigt Ja, das hab ich dem nicht bloß noch gegeben Ich war nur bei C gewesen und hab die übelst so weggeberscht Schnappt mal uns Oh, ich mach jetzt schon Granaten Ich Oh Gib ihm, gib ihm Was? Der fliegt rum Jawohl Jawohl Habt ihr es gesehen, wie er geflogen ist? Der ist durch die Explosion gestorben Ich hab ihn geholt Achso Ich auch Rechts, einer muss links decken Ich dachte auf die Wand Ich hab diesen Lord Fuckface noch gar nicht gesehen, ey Warte, ich fahr eigentlich auch noch? Soviel zum Thema Ich geh jetzt direkt zu P Okay Nur noch einer Geht jetzt auch raus Los, wir messern ihn dreckig Ne, Mann, das ist ein Spaß, den für dich Erspend mich Seh ich ihn? Da ist er Komm da raus Alas, was war das? Fuckin' Kick Ab ihn Ab ihn Komm von hinten Ja, ich sehs Warte, ich komm Ah, was zur Hölle, Alter What the fuck, Mann Ab ihn, Ab ihn Ey War du so gut wie tot gewesen, der Hundesohn Ich steck mich schnell unter den LKW Ey, Kim, dir ein, zwei Schuss, du liegst schon Das ist krass Oh, da kommt einer Kommt einer zu B Bei dir Ich komm Ja Hä, wo ist er? Da, da kommt der ist ein Hunzensparer Er schleicht sich an Mein Gott Kannst du ihn markieren, ein bisschen? Ne Der ist schon gar nicht mehr Hunzensparer Ah, da ist er doch Jawohl Hinter uns schaue auch einer, pass auf Also Richtung A Richtung A Glaube ich zumindest, dass er da war Hat's gerade noch rot aufgeleuchtet Ja, oben Ey, der killt mich immer noch mit, Alter, was zur Hölle Ey, du Hundeficker Ey, der hat immer noch mit seinen Lackshots, Mann Ich töte ihn und sterb plötzlich noch mit Ich glaube, wenn du stirbst, sind die Katzen auch weg Spätestens Ja, aber ich bin auch nicht gestorben Da ist ein Walker hier Ja, tschüss Zwei Da ist ein Walker hier Zwei Lege ich mich grad hin Pass auf Da wohin buschig bin ich Echt? Ja Ich hab's gar nicht gesehen, hab mich schon hingelegt Ich bin immer verreckt, wiesobald ich den Macker-Tiff gekillt hab Es ist nie zu spät, um dumm zu sein Ja, da sind wir zusammenbleiben Ja, ich bleib als Sniper bei euch Okay Im Nahkampf Läuft Ich messer Die sind jirgends langer Vielleicht sind sie von der einen Seite gespawnt Da kommt einer, da kommt einer hoch, zu dir aus Was? Da kommt einer zu dir Von der linken Seite oder was? Vor dir Er rennt über die Brücke Kacke Er kommt auf mich zu Er kommt direkt auf mich zu Grover, weißt du da wo ich bin? Ich folg ihm Da ist noch jemand Bis aufpassen Ja boi, Grover ist da Hab einen erwischt Ich hab schon ne Fultunfalle Hast du ne Fultunfalle? Nee, das ist der eine Typ, der bei mir rumrennt grad Hab einen Warum capten wir alle hier rum langer? Was ist das? Das versteckt irgendwo Hinter uns Ist der oben schon wieder? Ja Monthoff Von der Seite kommt auch einer Pass auf, ich hol ihn Ja, ich seh's Alter, was ist denn das, Mann? Ich krieg nur Kopfschüssel Kanade Ja, ja, da ist soweit Kommt einer Da rennt die Treppe runter Wo ist denn der? Da, da kommt er Hab mich markiert Da, ich bin tot, scheiße Scheiße Egal, ich spawn Da kommt noch einer Hinter dem Pfälzen Ab ihn Bei, ja boi Den haben wir ja auch noch Ganz vergessen Ich hab nichts gemacht, ey Haha Ich hab kein Ziel Ich hab keinen Kill Ich hab zwei Tote Ich sag also, das ist mein Spaß Guck mal, der ist einfach reingekommen Ist zweimal verreckt Da sehe ich, das ist ja nicht korrig Hinter dir Hinter dir Äh Sneaper Daneben gesnippert Sneaper Aber mein Handy ist schon heiß gelaufen Oh, es hilft mir Jawoll Ist ja schon Er lebt noch Hab ihn jetzt schon tot Was gibt's denn, ich hab nicht einmal getroffen Ja Hier haben sie Ah Ja Ich bin gefultert Ich bin gefultert Da ist er Du hast ihn, du hast ihn Der fultert mich und lieft Der fultert mich und lieft Hä Wo war'n der? Bei meiner Mine wahrscheinlich Ja Ja Sag ich doch Warte, ich block ihn den Weg ab Der ist vorne rüber Was ist denn vorne rüber für ne Aussage, Alter Ja, vor B geht's halt den Damm runter Da war... Schau hochgelaufen Wohin läuft der? Wohin läuft der? Dann musst du hier vorbeikommen Es tut er mich, dass er die Mine überlebt hat Da muss ein Tank sein Mit Explosionsschutz Ja, er ist ein Tank Ja Ja Muss das sein Schau mal an die Ross Drüben Bei C, wo ich nochmal... C hinter dir Da, ich seh ihn, ich seh ihn Wo denn? Da Genau an der Brücke Ah ja Der sitzt da einfach, der schießt dich ab Jetzt sieht er dich ja, wenn du gerammt bist Egal Der rennt, der rennt Der rennt über die Brücke Da, da ist er Und sein Name ist John Cena Weggepumpt Zum Glück hab ich nen Pumpgun-Aufsatz Es geht ein fettes Rang runter bei mir Ich mach ein paar Dehnübungen Was zum Ich muss mich da verprügeln Ich hab's gehört Ich hab's gehört Er hat uns kam angerann Ne, ich stand einfach neben ihm Ich hab nur ein Messer, gell, im Übrigen Aber ich bin nix aus Aber ich bin nix aus Da, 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 da Die sind zu zweit Ich bin down, die sind zu zweit dort Oh, ich bin auch tot Alter, er hat mich mit einem Schuss gekillt Oh, ich bin spätisch Roni, er hat mir sein Leben Da ist er Ich schnapp ihn dir Warte gar nix Er darf nie wieder hochfachen Steht er wach? Ja, Mann Kick ihn weg Kein Effekt Los, ruhig fahren Der arme Lager Ey, ich kann das nicht machen, Mann Ich kann das nicht machen Ey, du wärst doch süß Das tut mir leid Das tut mir leid Das tut mir leid Ja, Mann Bei mir kommt auch grad voll die traurige Musik, ey Das macht doch gar nix Ich glaub, der Messer hat mich Messer hat mich ja jetzt bestimmt nur den Fuß rein Guck, hä, wo bin ich denn? Das tut mir leid Die Berium-Type ist ja da Die ist zu zweit, oder? Aha Ah, der kommt Er schießt nach mir, ist mir egal, Stand zweiter Der eine von ihm wollte ihn selber abballern Hast du gesehen? Ähm Er gehört ja gar nicht Er gehört ja gar nicht Er gehört ja gar nicht Er gehört ja zu uns Er gehört ja zu uns Er ist so ein Bro Aber wir machen dem gar nix Er kennt nur den anderen Ok, da macht auch nix Was geht da ab, Alter? Ach, dann wärs doch so allein Er kennt uns auf jeden Fall Oh, was ist sein, der roll da rum Also, passt auf, der roll da rum Oh, da steht einer, gehen anders drauf Wir gehauen Oh, wir wissen uns Wir kriegen Ich hab's聖ert, hat sich an geschossen Was macht der andere? Liegt sich da rum oder was? Und dieser Zoom, alter! Ich kann eben mal keinem Kanal aussehen, guck mal! Hahahaha! Hahahaha! Ich bin ein Bild, Mann! Ich bin nur ein Bild! Nichts zu tun, außer 5 Minuten nur hier rumzukommeln! Er messert mich! Wie kannst du nur? Ich hab dir vertraut! Bei mir kommt ganz davor die friedlichste, traurige Mucke! Wir liegen einfach nur rumsalutieren! Ich kann wieder im F-Rang leben, wenn wir Weltfrieden dafür bekommen! Hahahaha! Ich will die Finger nach vorne strecken! Hahahaha! Oh, ja! Hahahaha! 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 Ich hab in den Kopf, ja! 可cia! Und? Ha, ja! Ja da! Jawohl! Wenn der so in Schienen steht, keine Ahnung der Blamme hier! Oh shit! Alter! Dann hat's sich ausgerollt! Dann hat's gepackt sich ausgerollt, ja mann! Du hast grad nur den gekillt, den uns vertraut hat! Und sonst kein, mann! Also, have you was隠ret ein? Man not! Dann kommst du vor righteousem so sick! Dann kommst dum Goh! Daddy! That'll do the next 가는 my life! Untertitelung des ZDF, 2020